auch ne geile musik aber ich weiß nicht ich mach erst mal ne kleine pause muss mich vom schock erholen ich muss mir das noch mal reinziehen weil das muss echt lustig sein bis gleich hallo und herzlich willkommen zurück ja also ich hab mir das mal angeguckt also die fassungslosigkeit pur man leidet aber es ist unfassbar lustig wenn man leidet aber es ist unfassbar lustig ist denn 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 so Ähm, nee. Tschüss. War das jetzt ein Fehler? Weil... Ja, wenn ich fliege, dann... Ja, dann muss ich das sonst nochmal machen, weil... Ja, natürlich. Dein Gesicht. Na komm. Batsch. Ein Watschen kriegst du. Warte mal, ich will mal gucken, was da bei einem anderen Ort drin ist. Naja, von mir aus. Von mir aus. Ähm. Naja. Yeah. Ich hoffe, so ist das jetzt richtig, weil... Ich glaube, hier oben muss ich lang oder so, ne? Mit Dings. Ich weiß das nicht. Das war gelitten, aber... War hier noch was? Nee. Hm? Nein, hier ist nichts so weiter. Hm? Toll. Danke, Spiel, dass ihr mich ownen lassen muss. Sehr sozial. Sehr sozial von dir, Spiel. Cool. Krieg'n Pilz, Winston. Jupp. Super. Ähm. Da rein da. Alter, ist das gelitten. So. Ja, gelitten nicht, aber es... Komm schon. Weg da. Ist noch irgendwas, was ich hier gebrauchen kann? Mhm. Ich werd' mir mal einen Yoshi holen kurz. Ich weiß nicht, ob der wichtig ist. Ähm. Ach, ich muss mal... Ich muss mal. Bis gleich. So. Ähh. Federn und alles. Entschuldigung, ich werde immer... Sicherheitsfestival machen. Ich muss zur Sicherheit. Nicht, dass ich hier irgendwie... Nehm. Und ich komm' hier heil durch. Aber hier komm' ja gar nicht mit Yoshi durch. Warte mal. Kann ich's hier nicht überfliegen? Warte mal. Kann ich's hier nicht überfliegen? Warte mal überfliegen? Warte mal. Warte mal. Ich habe nichts mehr... Das ist ein wichtiges Gefallen. Warte mal. Warte mal. Nein! Komm doch hoch! Ah, schau mal! Ach, scheiße! Yeah! Sauber! Läuft doch super! Yeah, man! So, wir machen normale Level nochmal. Bis dann haben wir schon mal das erledigt, was wir noch machen müssen, dass wir gelitten. Bitte! Das wollte ich. Hm, war das nicht. Warte mal. So. Äh, dein Gesicht. Hier hoch! So. Das wollte ich jetzt zwar nicht, aber... Das auch nicht. Dein Gesicht wurde geniedet. Ich niedle dein Gesicht gleich, ey. Da oben ist bestimmt auch noch irgendwas, aber da... Da kacke ich jetzt mal drauf. Komm schon. Ihr werdet alle geohnt. Hm. So. So, ich hoffe ihr kriegt das hier auch. Da springe ich gekommen drüber. Geh doch mal hoch und stoße nicht da in den Kopf, das tut doch weh. Der muss ja schon Kopfschmerzen haben, der Junge. Nein, nicht schon wieder. Dich absichtlich ein bisschen damagen ist... ...gesund. Auf jeden Fall. Deine Mutter ist geniedet worden. Meine Fresse. Niede jemanden anders, aber nimm mich. So. So. Und bitte... Lass dich jetzt nicht ohnen. Da ist nichts. Da ist nichts, das weiß ich. Was ist das? So. Ja, Bravo. Ich hab's aber nicht... Ich hab aber keine Bravo abonniert, das tut mir leid. Wir haben alle fünf. Cool! Ach. Ach. So. Neneeneeneeneene. Neneeneene. Yeah. Ja. Den Vanillekondom machen wir jetzt. Husten. Ich hab mich mal ausrüsten sollen. Hm. Oh. Nein, keine Wasserlevel. Alter, das wird gelitten. Was ich hier schon machen muss, weiß ich. Und das ist gelitten. Glaube ich jedenfalls, dass es das ist. Aber was soll's, ne? Kann man ja machen. Hm. Kann man ja machen. Ach, das ist... Warum hab ich das gewusst? Pilz! Ich glaub das war schlecht. Oder? Ich weiß nicht. Für irgendwas brauchte ich das. Geht doch mal weg, Junge. Blüder Drecksfisch. Geht doch jetzt. Geht doch jetzt. Kill ich! Euch! Und nehmen wir eure Münzen. So. Ja! Genau! Wo kam der denn jetzt her? Junge! Ja, spring nicht. Ja, genau. Genau. Dein Gesicht wurde... Alter, was ist denn das? Mann! Hm! Wieso springt der Spaten nicht? Ja, genau. Wow! Was eier ich auch da so rum, ey? Das ist doch... Das ist ein Hohen-Dengel. Einen Hohen! Komm! Das ist das, was ich brauchte! Ja, das ist das, was ich brauchte! Ja, das ist das, was ich brauchte! Deine Mutter wurde geniedet, Junge! Wenn du hier irgendwo ein Rohr verlegt hast, Junge! So! Mann! Ich werd dein Gesicht gleich nieden, ey! Wenn das hier nicht klappt! Mit meiner Faust! Ne Feder?! Was soll ich mit ne Feder, Junge? Na gut, geht auch, aber... Mir ist doch ne Blume lieber! Nein, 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 nein! Ja! Ach ja, warum nicht? Ach ja, warum nicht? Wensten haben wir... ...das geschafft! Yeah, man! Und den roten Schalterperrmausten machen wir gleich! ... ... ... ... ... ... ... ... Daran hab ich jetzt nicht gedacht, aber... ... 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 Und... Yeah. Speichern wir weiter. Sicherheits-Safe-State. So. Muss ich eben als Sicherheit machen, weil... Falls ich mich wieder für Safe-State bin ich am Arsch. So, machen wir das mal. Aber wisst ihr was, ich mach den anderen mal. Ne, ich decke mich erst mal ein. Bis gleich. So, da bin ich wieder. Let's-a-go. Ach du Scheiße. Ich meine, äh, schön. Oh. Da kann ich mich schon wieder an was erinnern, dass... Ja, gelitten. Das ist sehr gelitten, was ich... Ach, Scheiße. Ich meine, äh, schön. Also, ich kann mich an Sachen erinnern, hier. Diesen GANZ gelitten. Das Gelittenste will ich eigentlich jetzt machen. Wie kommt der da jetzt hoch? Warte mal, war hier nichts zum Fliegen oder so? Oh, nee. Hä? Wie soll man... Wie soll man das denn schaffen? Alter, leg mich doch am Arsch. Wie sollte man das schaffen? Oh, schieb, warte. So. Wie sollte man das schaffen? Kannst du mal... Wie sollte man das schaffen? Warte mal, ich glaube, ich weiß, wie. Ich leck mich doch. Ich glaube, ich weiß, wie. Ah, das dachte ich mir, du blöde. Kommt die wieder? Scheiße Ich weiß nicht wie ich das schaffen soll Weil es gelitten Ich weiß nicht Ich meine 60 Sekunden schaffe ich das eh nicht mehr Von daher Leck mich Ich will hier einfach nur durch Weil ganz links In der anderen Richtung gibt es glaube ich Irgendwie eine Röhre oder so Und da so man durch Leck mich 24 Gruppen Hier gibt es ein Secret Exit Der ist aber nur für einen Stern Ich weiß nicht ob das Ich hole mal Yoshi wieder Und schau mal wie man das machen kann Bis gleich Bye Bye So o 忘